Der Tod ein natürlicher Bestandteil des Lebens ist. Töricht klammerst du dich an die Hoffnung, an das Leben, das du einst hattest. Loslassen du musst, alle Dinge, von denen sie zu verlieren, du fürchtest. Du glaubst, du hättest ein Schicksal, eine bestimmte. Unsicher, verängstigt du bist. Du bist nur ein Schatten deiner selbst. Verwirrt geworden. Schwach und fehlgeleitet. Mit Verstecken vor dir sind. Akzeptiere die Gewissheit. Deine Ängste konfrontiere. Dass du verloren bist. Werden wir uns je wiedersehen. Verstecken. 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 Ungewiss deine Zukunft ist, dich selbst finden du musst. Ungewiss deine Zukunft ist, dich selbst finden du musst.